Herzlich Willkommen zu Rook! Alter, das geht alles voll! Meine lieben Freundchen! Eure Lieblings-Youtuber sind am Start! Achtung! Oh! Guck mal, was ich hab! Ja, Krujiks! Beruhig dich! Ja, da hinten kommt Biggie! Biggie, Biggie, Biggie! Ich bin so ein riesiges Auge! Oh, Big Nile, das kam! Oh, Junge, lass mal weg bitte! Ich hab gar keinen Bock mehr! Erstes zu sterben jetzt! Joa, guck nicht so dumm! Ich brauche, dass meine Alois wäre! Ah, verarscht! Oh, hast du nichts getroffen, hm? Können wir gehen! Boah, Junge, leck das von mir, weil ich dich für so lange nicht mehr geöffnet hab! Alter, ich kann nicht kommen! Achtung, der Big Man kommt! Geh weg! Wo? Hinter uns! Warum wir verbissen uns jetzt einfach? Kein Bock mehr auf die Spass des! Ach, da ist er! Ja, scheiße! Vielleicht noch ein Stückchen trinken? Können wir mal noch machen? Achtung, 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 der kommt! Achtung, Achtung! Kann der überhaupt hier rüberlaufen? Oh, doch, ja, kann der! Ja! So, ne? Ich drück den Maul aus! Achtung! Hey, wo ist er? Oh, das hat sich nicht so gut angehört! Ja! Das Wasser ist ein bisschen verfrankfuttert! Ja! Oh, Achtung! Mokri ist da! Er ist selber noch da, Junge! Hallo Mokri! Wenn Kevin solche isst, ne? Ja! Ist das dann eigentlich Kannibalismus? Das ist ne gute Frage! Ich guck auch gerade, warum ich denn meine ganzen... Ich würd schon sagen, dass das irgendwie seinesgleichen sind! Oh, ich hab'n Molly noch! Oh, ich werf'n Molly auf den! Warte, mach mal kurz! Junge, warst du wild der, Digga! Holy Shit! Komm, wir gehen mal kurz hier auf ne offene Fläche, ich werf'n Molly auf den! Oh, pass auf! Ein Inzest! Ja! Ohohoho! Hat die... Machst' den? Wo ist er? Nö! Nö! Ich glaub das... Mist hab' ich! Den hab' ich zuerst! Boah, Junge, mein Spiel lecker! Ja, meins auch! Ohhhh, was will der? Ich mach' auch kurz nen Motto! Molli, Molli! LOL! Der ist durch den durch, Alter! Wo ist der? Hier unten! Oh, Junge! Wow! Jaaaa! Jaaaa! Na? Meister, wie sieht's jetzt aus? Doch nicht mehr so spaßig, ne? Jaaaa! Haha, Junge! Junge, chill, chill, chill! Ja, der ist tot! Okay, nice! Junge, wir machen nen Waldbrand hier! Alter! Wir machen wirklich nen Waldbrand! Guck mal! LOL! What the fuck! Nee, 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 nee! Ich glaub da haben wir in der Ausbildung hingeworfen! Junge, das wär' er so krank... Äh... Intelligent! Ja, das ist ja heftig! Hier unten brennt noch einer! Ah ne, ist nur der Wald! Nee, das ist der... Der Biggie! Alter, guck mal wie der verkurkelt! Oh! Junge! Er war ein fucking Volcano! Junge, wo brennst du denn hier noch? Ich hör's auch! Hier oben ist einer! Das ist jetzt saubig! Oh, pass auf! Da kommen wieder übel viele! Lass mal weg! Ja! Gut! Nein! Ich hab nen Pilz gegessen! Ah! Ah! Shit! Ich würd sagen wir sammeln meine Schildkrittenpanzer! Hast du Medizin für mich? Äh... Haben sie da was? Warte mal! Ich öffne grad meine Taschen, aber... Nee, da! Nee, da ist nix mehr da! Shit! Warte! Leider nicht! Will ich machen! Ja, naja! So, Freunde! Oh! Sieht so schön aus! Hä? Was ist das für ein Geräusch? Welches Geräusch? Das hört sich an wie so ein Wildschwein? Hä? Wie komisch war das denn? Ich hatte grad... Ich hatte grad... Ich hatte grad rechts an meiner Dingsbar... ...wo das Essen, das Wasser und so ist... ...hatt ich grad so ein Auge, heißt das, dass wir beobachtet wurden? Ja, da passieren grad... Welches ist das Blair Witch, die hier chillt im Wald? Es kann doch sein, dass es so ein Instinkt ist, dass wir merken, dass geobachtet werden. Ja! Auch Gefühl, weißt du? Ach, das sind Kröten wahrscheinlich! Da ist ne Kröte! Oh, du hast die voll erwischt! Ja! Will die kommen bestimmt, die ersten! Nein, leider nicht! Halt die Schnauze! Hä, man hört das voll! Die Kröten, meinst du? Ja! Die knurren richtig! Ja, ja! Ich hab noch eine! Achtung! Zwei mit einem Schlag! Hab auch noch eine! Digga, das ist doch unnötig, was wir machen! Wir könnten die nicht mal mitnehmen! Hier ist noch eine! Hier ist noch eine! Da ist noch eine! Hier ist noch eine! Hm! Junge, die schwimmen, als würden die so einen Köpfer wachen! Ja, gut! Das wär alles bereit! Ich erst noch was geiles, warte mal kurz! Kein Wunder, dass das Scheiße schmeckt, wenn die alle rein... Ja, ja! Ja, ja! Na, die Kröten! Schön ihr! Hier rein! Oh! Hallo! Grüß Gott! Ich töte ihn mal lieber vor dir! Oh, da ist auch ein... Ach du Scheiße! Renn! Renn! Oh! Junge, das sind vier rote! Warte! Habe ich noch einen Walli? Ah, ich... will mir auch noch kurz einen machen, dann... bleib du mal anwesend kurz! Warte! Wir machen kurz einen Walli! Der Pfeil war ein bisschen zu kurz! Oh! Junge, der ist richtig! Handshot kassiert! Okay! Zweiter brennt! Dritter brennt! Hallo? Guck mal her! Alter, das ist das ganze... Von unserer Nachbarschaft! Also einer ist... Achtung, so ein roter kommt! Oh Gott! Ja! Spring vorbei! Müsst für jetzt was... ... kleines Schmatzen! Bleib mir, wenn er zu mir rennt! Nee! Scheiße! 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 Oh! Das kann mal wohnen sein! Pass auf! Ja! Ja! Ich hab nicht mehr so viel Leben! Ja, wollen wir es einfach vielleicht lassen? Ja, komm! Ja, lass mal sie in Ruhe! Heute ist euer Glückstag! Ja, leider nicht! Oh, Junge, was? Sind sie so motiviert? Also, dein Glückstag war leider nicht! Okay! Jetzt bist du Frieden! Oh ne, die kommen immer noch! Achtung! Oh, Digga! Also... Machen! Ja! Jetzt wieder heulen, ne? Ich nehm mir noch ein Bein mit! Ach du, so fettig! Eigentlich wüsst du... Oh! Ah, der heult! Ich brauche ein Bein! Ich brauche ein Bein! Gib mir ein Bein! Ja! Oh! Lecker! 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 Achtung! Hinter dir kommt ein Fettzug! Lecker! Egal, ich nehme das Bein mit! Ähm, ich glaube wir sollten gehen, oder? Oh, Digga! Hä? Na, Roti! Komm! Roti? Jetzt ist er wieder weg auf einmal! Oh, hier ist wieder ein Teich! Und Scheunen! Ach, guck mal, wie es für ein süßes Blättchen hier ist! Guck mal her! Oha, wie schön! Ich bring halt Besuch mit, wenn das okay ist! Aber ich glaube, ich habe den Roti erschossen, der ist gestorben! Sehr schön! Hallo! Jemand zu Hause? Ich leg hier schon mal die Körperteile aufs Feuer! Oh mein Gott! Komm mal kurz her! Komm mal ganz schnell hier durch! Moment! Ich komme zu dir! Wo bin ich? Wo bin ich? Hier, hier, hier! Hier! Hinter dir! Das will ich nicht! Ah! Hä? Nein! Hey! Nein! Kannst du dich zu mir setzen? Nein! Ja! Wenn du stehen bleibst! Nein! Na mal! Junge! Ab nach Hause mit dem geilen Ding! Da gibt's noch eins! Da gibt's safe noch eins! Ähm! Ich gönne dir hier was! Total was fein! Oh ja! Nice! Ne, wenn nicht! Ich setz mich zu dir! Dann fahren wir nach Hause! Ich glaub es gab nur einen! Geh schon doch erstmal weiter! Dass wir sie erstmal anführen! Ach, ja, ja! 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 Oder fahren halt woanders hin! Da ist noch ein Kopf dran! Willst du ihn nicht haben? Den kann man nicht essen, oder? Ich glaub nicht, ne! So, gibt's ihn... Da! Es steht noch einer, oder? Oh, es ist noch eins! Nice! Let's go! Oh, hier war nix drin, oder? Weil es der Akulär ist... Ne, da ist gar nix drin! Oh, lol! Let's go! Hahaha! Ja, ist voll schön hier! Was ist denn? Na gut! Scheiß mal auf diese... Schwulen Segways, Junge! Ja, Mann! Segways sind los! Äh, kannst du mich kurz ran? Okay! Stuck! Ja, warte! Das ist natürlich... Ähm... Bisschen... Unkräftig! Hahaha! Also ich... Versuch mal von der Seite zu kommen! Ganz sicher gehört zu fahren! Nein! Warte! Ich steck fest! Oh! Hahaha! Du musst von... Warte mal, ich lass mal nen Baum drauf fallen! Junge, das ist auch wieder so dumm hier im Wald zu fahren! Ja, gut, wird's nochmal machen, ne? So sind die Wissenschaftler halt, ne? Auf zwischte Wand... Au! Au! Äh... Ach, Mann, Junge! Ne... Gib mir doch mal nen Scheiß... Golfkarb! Hä? Hier, ich hab's! Hä? Oh, Scheiße! Ach, guck mal! Wir haben sogar... Unlimited Solar! Weil oben ein Solarpendel auf dem Dach ist! Oha, nice! Oha! Das fahren im Wald wird nicht empfohlen! Oh! Nice! Was hier denn? Boah, lass doch mal nen Strand runter fahren! Jau! Huuu Huuu Oha, ist da sogar ein anderer Sound auf dem Sand Ja gut, das ist voll geil Ja, nice Ich bin hartstuck Sag mal, oh Junge Ich glaube ich muss den Controller steilen Tut's hier nix Oh, oh Es richtet sich selber wieder auf wenn du auf die Seite nix Ja, sehr gut Ich glaube ich hab einen Platten schon Ich würde dich gerne umdrehen, aber mein Sichtfeld ist leider sehr eingeschränkt hier drin Hi Hi Es ist auch so schön laut Ja, aber ich glaube hier ist nix besonderes Naja, wir fahren einfach mal ein bisschen am Strand entlang Sollen wir heute ne Strandtour machen? Ne Sightseeing-Tour am Strand Ja Einfach mal die Insel umrunden Hä? Ich bin genau so ein bisschen durchgefahren, oder? Ah, da hinten ist es Nice, okay Man kann auch nicht rüberrutschen auf den Sitz, weil Äh, ja Hä, wo bist du denn hin? Ich bin nicht gerade erschrocken Hier ist ne Schildi! Oh ja, ne Schildkirtenpanzer Ja, aber die Ich muss den noch erst raus schicken Alter, die ist voll der Schildi hat's fad Schildi hat's fad Schildi hat's fad Schildi hat's fad Hast du schon dein Schildi das Track gehört? Ja, ja Ja Oh, ihr habt ne Schildi Oha, hier draußen sind voll viele Komm her Jaaa, Digga Wo ich bin Oh, warte mal ganz kurz Ich möchte kurz was ausprobieren Freunde, bitte nehmt mir das nicht übel Das ist nur für die Wissenschaft, ja? Ja Ich möchte einfach nur kurz gucken Was, ähm Dann passiert Ich weiß irgendwie, wie sieht das wieder aus Hahaha Soll das Schildi ausschlachtet Ist schon lecker Guck mal, sie brät hier schon fertig Schildi Schildi aufm Sand Im Feuer Guck mal Wie es aussieht, wenn die verkohlt ist Achso Einmal den Kopf weggebrannt Hast du ne lebendige, wenn ich lebende? Nein, also die ist nicht mehr so lebendig Hier liegen nur abgerumpfte Schildkröten Ich hab mal ganz kurz auch noch ne Das ist ein Experiment Okay Hast du mal ne Schildi vielleicht? Also das Molly? Nee, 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 nee Hast du mal ne Schildkröte vielleicht? Also, ja, meine wurde grad auch schon Lagerfeuer verhältlich gemacht Ja, haben die keiner mehr nachgebracht von uns alle vor Nee, ich glaub es waren die einzigen beiden Wir haben grad ne Art ausgerottet Check das mal kurz aus Jaaa Wenn nicht fahren wir einfach mal am Strand entlang Da fahren wir halt nur übern paar drüber Das wird noch eine sein, ja Weißt du, ja, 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 ja Hast du eine? Nee, nee, nee Naja Ich wär freund, das ist für die Wissenschaft Ja, wir müssen ja auch wissen, wie reagiert der Schildkröte-Körper auf Feuer Ja Ähm Ja, grad wenn wir dann mit Wenn wir dann mal so ein Feuerbrach hier kommt Schildkrötenpanzern, ne Auch rumhantieren Und uns den vielleicht auch mal auf den Rücken spannen Ach guck mal! Achse eine Wart, warte, warte, ich komme Erstmal sind wir das ausgerechnet Mhm Das ist echt interessant Ich guck mir das mal mit sicheren Rapschall an Oh Sie grad wird oben, sie kämpft, sie kämpft Sie kämpft Oh, der Kopf ist etwas rot. Ich glaube, hier ist warm. Ich glaube, der Kopf hat sie verloren. Naja. Der war mitten im Feuer. Hier ist noch ein Schild Grün. Den Kopf nehme ich mit als Trophäe. Der kommt ins Haus, oder? Ja, ja. Und weißt du noch beim alten The Forest? Unsere schöne Wand? Aber ich hab kein Blaues. Unsere Trophäenwand? Ja. Müssen wir eigentlich mal wieder so was machen. Oh. Man, ich wollte jetzt gerade über die Schildgrün zu dürfen. Glaubst du schon? Alter. Was? Die hat das Server geschlagen. Ach, die ist tot. Nein, nein. Was ist denn da rausgedrückt? Ah, die hat Eier. Die hat Eier. Guck mal. Schildgrün Eier. Ach, du armes Ding. Ach, du armes Ding. Junge, du kannst die Eier essen. Wie nice. Was? Oh, da schlüpft gerade eine. Guck mal, da schlüpft eine. Wo? Guck wie süß. Da eine Baby-Shade-Kröte. Da ganz klein unter ihrem Ding. Geh weg da. Da, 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 guck mal. Unter der Flosse. Hier. Da. Ganz winzig. Wie so eine Spinne. Nein, ich seh da nicht. Da jetzt guck, hinten, hinten. Am linken Fuß. Ich bin so ein Dödel. Warte kurz, geh mal weg. Ich haue sie schnell. Dass du weißt, was ist. Ach so. Hier ist die kleine. Oh, da ist ja schon wieder eine. Mhm. Ja, jetzt lassen wir sie aber auch mal in Ruhe, oder? Ja. Wir wollen ja, dass die Schildkröten... Oh, wie stark ich bin. Warte. Die Schildkröten-Population soll sich ja erholen. Haha. Gopnik. Hahaha. Oh. Hahaha. Ich, ich habe jetzt den Tandem. Gell. Wollen wir ein Wettrennen machen? Hast du Lust? Aber dann ins Meer. Ja, haben wir unsere Karts gleich nicht mehr. Vielleicht können wir die raus tragen. Aaaah. Dann machen wir mal einen Test. Warte, ich möchte mit dir fahren. Bleib mal stehen, dass wir zumindest eins noch haben. Ich möchte mich da mal auf die Sonnenseite setzen. Ja. Du musst eh drücken. Ja, ja. Wenn du fährst, springt der immer weg. Uh. Wir reiten zusammen. Oh. In den Sonnenuntergang. Ach, ist das schön. Ach, ist das schön. Ach, ist das schön. Ich kann meine Augen nicht von dir nehmen. Du bist so ein Toller. Ja. Guck mal. Du kannst rausbringen. Na, easy. Ich hab dich. Hahaha. Jürgen. Der alte Opa trägt mich da mit seinen komischen Mutantenhänden aus dem Wasser. Hahaha. So. Ja, dann komm ran, nenn ich das. Ja, komm. Wer zuerst im Wasser ist. Gibt's ne Handbremse? Ne. Ne andere Insel? Ne Handbremse. Achso. Junge. Hopla. So, komm her. Ich fahr rückwärts. Wie hört sich gut? Ja, also das ist der Wetter vorne. Das wäre Quatsch. Warte. So. Passt doch. Ja. Okay. Auf die Plätze. Fertig. Los. Ja. Der hat schon immer früh aufs Gas gedrückt. Oh, Junge. Ich bin viel schneller. Hä? Digga. Junge. Hey. Ich hab geboren. Junge, dieser Strand ist auch so, der macht's so traurig irgendwie. Ja, weil wir da noch kein Hotel in gebaut haben. Ich fahr rückwärts im Dschungel. Ich fahr rückwärts im Dschungel. Wir können's ja auch wie die Robinson machen. Das wäre einfach in so Kriegsgebieten. Was wäre was? Dass wir einfach in so Kriegsgebieten Hotels hinstellen. Ja. Das find ich sehr gut. So in der Ukraine irgendwie. Einfach so ein Fünf-Sterne-Hotel. Oh ja. So mitten im Kief. Ja. Da können wir immerhin noch ein Erlebnis verkaufen. Ja? Also hier erleben sie den Krieg hautnah. Oh, Digga. Ich bin schon wieder frei. Sorry, ich brauch sie. Ich komme. Leute, die Aussage war natürlich... Ah, ich nicht. Ich kann's ja selber bewegen. Ja, haben wir schon hinbekommen. Super. Ah. Keine Ahnung. Passiert? Pasiert? Nicht schlimm? Oh. Äh. Die Teilchen brauch ich jetzt auch nicht. Scheiße, geh ich den hier raus wieder? Ja, ja. Den kannst du rausgehen. Ich kann auch einfach rückwärts wieder die Steine hochfahren. Geht auch. Also im Wald ist aber nicht so entspannt zu fahren. Ja, das ist echt Quatsch. Eigentlich müssten wir uns da so eine schöne Waldschneise bauen, wo wir den ganzen Wald wegroten. So als Weg. Was denn hier finden sie? Oh. Äh. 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 Warte mal. Vielleicht kann man die überfahren? Ne. Da sind einige versammelt. Äh. Guck mal. Die wollen nicht schlagen, aber die können nicht im Auto... Oh. Der hat... Der hat einen Motor. Der hat wieder einen Motor. Äh. Motor. Ey. Scheiße. Ich muss kurz mal aus dem See raus. Alter. Hier versammeln die sich. Die gehen hier gar nicht fischen heute. Heute wäre es Fisch-Tag. Fisch-Tag. Heute gibt es Fisch. Alter. Die sind hier überall. Am ganzen See verteilt. Ja. Vielleicht haben die heute Erntefeste oder sowas. Erntetankfest. Oha Junge, der mit seinem Bootsmotor. Der ist hier gerade vor das Auto gesprungen. Äh. Ich hab nen Weg. Oh mein Gott. Ich hab nen Weg. Oh nein. Ich hab einen Unfall. Oh. An der schlechtesten Stelle. Oh. Hier ist eine schöne Lichtung. Ich warte mal hier. Geh? Ähm. Die Beeten hier vorne. Hier fällt ich mir ernst und Duck fest. Ja. Oh. Ich hab ja einen überfahren. Ich sammle mal seine Leichenteile ein. Scheiße. Ich bin Duck und sie umzingeln mich. Oh mein Gott. Verpiss dich Junge. Was ist das denn für ne hinterhaltige Attacke? Ich hab nen Autounfall. Helf mir doch. Ja. Das ist halt Deutschland. Ja. Die greifen dich doch an. Oh. Irgendwie wirds langsam dunkel. Könntest du mal vielleicht weg von dem See? Oder? Ja. Müsstest du mich mitnehmen. Weil mein Auto ist kaputt. Nee. Du kannst ja raus holen. Nein. Ich kann den nur reinschubsen in den See. Und ich kann grad nicht raus. Weil die so 3-4 Uhr einwohner sind. Ach du Scheiße Junge. Ja. Komm. Warte. Warte. Ich muss auf die andere Seite. Ah. Fahr weg. Fahr weg. Fahr weg. Oh nein der hat mich ausgeschlagen. Och Mann. Ja komm schnell zu mir. Warte. Ich bin doch. Dich kann nicht verlaufen. Ich hab keinen. Ich hab kein Leben. Ja. Soll ich respawn? Nee. Warte. Ich krieg's schon. Nee. Wie viele sind hier? Ich hätte auch einfach rüberschwimmen können zu dir. Ich geh mal kurz ins Wasser. Oh ja. Echt auch. Ich glaube die können ja nicht schlafen. Äh schlafen. Komm wir schwimmen zum Auto. Aha. Haha. Loser. Hä? Was ist hier? Hier ist ein Toter. Haben sie. Ich glaub die können nicht schwimmen. Komm wir gehen zum Auto. Junge guck mal wie viele. Oh mein Gott. Ja Junge das ist krank. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Schnell komm rein. Ja. Warte warte. Fahr. Ah nein. Fahr. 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 Oh Junge. Fast tot. Puh. Oh nein. Oh nein. Scheiße. Los. Ins Wasser. Scheiße. Wir müssen schlafen. Lass auf die andere Seite vom See kurz schwimmen und uns schnell ein Zelt aufbauen. Ja. Ach du Kacke. Es ist dunkelwichtig. Junge. Houston. We got a problem. Schnell zieht es hoch. Ja. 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 Schnell. Schnell. Komm komm komm. Geh. Da war. Okay. Wir machen eine neue Folge heute. Kein Problem. Neue Folge. Junge da kommen so viele. Haut rein. Tschüss. Ich geh schnell ins Wasser. Macht's gut. Ciao. Ich geh mal aufbauen.